Hey zusammen, und heute gibt es ein weiteres Let's Play, und zwar heute spielen wir Battlefield 3 zusammen mit mir und mit dem Jönu Salut zusammen. Hey. Und Aus dem Sicht Fabo. vom Jönu. Ja, und mir. Ja, genau. Und ja. Ja, wir machen Squad, wobei jetzt steht Team Jetzt steht Deathmatch. Team Deathmatch, ja Das genau. Ja, dann spielen wir auch Egal. Team Deathmatch. Spielen wir Team Deathmatch auf der Insel Kharg. Wir Ja, können es ein ist jetzt bisschen Team zusammenbleiben. Deathmatch, es hat gewechselt. Der Demo ist nicht mit uns im Gewechselt. Squad. Gewechselt, Aber mal sicher ist er bei uns im Squad. Mal jetzt bin ich. schon. Er ist erst Ja. nur noch. Also, Ja, ich bin noch etwas am Downloaden. So, ja, ich würde sagen. Ja. Ja, jetzt hat es noch nicht so viel drauf, Lol. weil vorher war Squad Deathmatch gewesen. Haben wir fast Ja, gewonnen, das ist aber gut. fast, ist halt noch fast. Ah! Ja, das kommt Hanne! rein. Hanna, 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 Hanna. Ja, tschüss, ne? Mensch, du bist krass. Ja, Ey, bin ich komm ein bisschen zu euch. Ich glaub. Oh, der, jetzt lag bei mir geht anders um. Ich glaube, ich muss den Download mal anhalten. Der kommt von hier bei mir. Rechte Seite. Dach, Dach, Dach. Und von Seite. Oh, ja. Aber rechts ist schon. Super. Lol, was ist das für einer? Der Okay, Mann der nicht ist zu mit lange uns auf den gekommen. Ring geschossen. Was, ist schon auf dem Dach oben und ich? Achtung! Hinter uns. Got you. Boah, wie lange ist jetzt, wie viel hat der ausgehalten? Kill ja 0% Leben. Wo bist Shit. Im du? Ja, Haus innen. super, z'mitt im Am Hockeln. Hey, scheiße. Oh, das So, wer könnte hat mal jetzt ein gerade so bisschen, viel abgesahnt? Ah. Warte. Weißt du, vorhin. Ah, Nein, ich scheiße. jammer jetzt nicht mehr. Ja, Hauptsache der Janu reist, wenn er aufnimmt. Ja, ist gut dran, du. Dünkt's Es mir geht auch. um einen Ruf. Nein. Nein, ich muss. Ja, also ja. So, ich kann mir glaub ich Boah, ich aus meinem bekomme nur Eckeli Hilfe bei vorwagen. Kill, das ist stressvoll. Ja, meine Kurde. Scheiße, ja. Geil. Ja, meine Ja, Schwächeanfall von 0% Leben überstanden, würde ich mal sagen. Also, wo kommen Easy wir auf. da? Er hat Easy auf dem dreimal Dach nacheinander hauen, hä? Hilfe bei Kill bekommen, das schießt ein bisschen an. Soll ich, Hey, Tomu, du hast ja ein Ding. Du nimm mal dir ein Spawn Ding aufstellen. Wie heisst's? Ein Bewegungsmelder. Ja. Oh, hure G. 8%. Fuck it. Vielleicht sollte ich als Medic spielen. Ach, mache ich wenigstens noch gut Punkte. Soll ich noch ein Spawnbag hauen? Einer ist links Ja, in den du mal, Container dann kann ich rein. ein bisschen C4. Einer ist in den Draussen. Container rein. Ja, da sehe Oh, ich. mal blöde Mohren. Oh, jetzt habe ich beiden hure Schaden gemacht, aber keinen gekillt. Du hast mich verarscht. Das ist dann noch mehr das ist scheiße. 27% und der andere ist noch Ah. weniger. Das pisst mich doch an. Ich tu jetzt mit C4 werden. Wo ist die Mohren? Nein, scheissdreck. Merci vielmals. Oh, Okay, der ist mit uns. Der Oh. ist er. Scheissdreck. Ja. Giele, es geht. Der Boah. Defibrillator-Kill geht im Fall gleich. Ja, wir haben es ja mal ausprobiert, du ist nicht gegangen. Aber es geht trotzdem. Ist nicht gegangen. Ja, gut. Ah, Ist nicht gegangen, Mann. Shit, Oh, jetzt was bin ich soll gerade am das Lachen sein? wie Die nichts. Irgendwie schon 0 zu 5, what the fuck? Was the fuck? What Ja, the fuck? 4:0, das ist für mich. Oh, Ja, scheiße. weiss auch nicht. Overpowered, schon ein bisschen cheaten fast. Schon ein bisschen sehr cheaten fast. Okay, gut. Oh, ich der bin Tom. Weißt du, wieder vorhin, wo wir nicht belebt. aufnehmen, hure. Ja, genau, Shot! Dann ist alles normal. Was? Shot? Ich hab doch deutlich Shotgun gehört. Oh, Achtung, unter einer. Ey, der Demo ist 4-0! Ey, aber das ist. Ist Seltenheit. Sagen Ja. nichts, sagen Das nichts. ist Sagen nichts. legendär, zum Glück nehmen wir auf. Die Somohren. Oh, doch noch. Fast das ganze 40 Magazin durchgelassen für einen. Ja, ich glaube. Ja! Das ist jetzt super geil gewesen. Das ist jetzt super zusammengearbeitet. Oh, noch 1% Leben, merke ich ja noch. What a scheiß Game. Ja, das habe ich schon. Ich kämpfe immer ein bisschen auf diesen Container rum. Ah! Soll ich noch G18 nachladen? Hey, G18, G18, das ist einfach G18, das ist eine Waffe, einfach, ja, das ist eine Waffe für Jawohl. Pepe 2000 Wieso habe ist ich schon ein eine Waffe Rot? für sich. Wieso Die MP7 habe ich für auch. die MP7 ein Du MP7. Rotpunktvisier freigeschaltet, das ich schon lange habe? Sich. Keine Ahnung. Oh ja, Vielleicht hast du es jetzt noch bin ich nicht. gekillt worden, aber ich hab keine Munition mehr gehabt. Das habe ich den nicht gesehen. Egal, jetzt mal ein bisschen hier hingehen absuchen. Aber es ist nicht einmal so scheiße, Oh, wenn es Giele. nicht 6 zu allzu 1. viele Leute sind. Ja, so ist gut. Da ist einer, da ist Ja, einer. Fabu, der Tinger sind sie. Ja, der. Achtung, es kommt einer über die Straße. Glitscht um Jetzt kommst du gerade Besuch von hinten. Das klingt Roter falsch. Besuch von hinten. Das klingt noch falscher. Oh, da sind zwei, es sind zwei! Ich gehe auch nicht um. Ja, jetzt gerade vier nacheinander gekillt. Der andere. Granate! Hey, nee, man sagt ja wie ein Mohren. Ich glaube, ich muss schnell. Pick it up. Pick up the first aid. Jetzt habe ich 5er Killstreak, geht ja. Shit. Ja. Der andere! CMS. Ey, Fabu. Einer zeigt mir ganz rechts mit der CMS rum. Hey, vorhin Okay, habe der ich ist so die jetzt längste gecampt Zeit gefragt, wieso dass ich nicht kann reloaden kann. Dann merke ich, dass ich nur noch echt die vier Schüsse habe, die ich. Ja. Ey, Fabu, du hast jetzt hure Glück gehabt, dass du das Zeug überlebt hast. Ja, no, ich habe Savior Killstreak. Du, aber der andere, der da noch ist, Oder der hat's aber auch drauf. Be advised, I've spotted a hostile soldier in your area. Ah, scheiße. Kiele ja gerade KD von meinem Leben. Mit 8 zu 2. Das Oh, 2% Leben. First aid. Nein, scheiße. Ah, den hab ich jetzt nicht gesehen gehabt. Was haben wir? 11 zu 2. Wow, was läuft? Wo seid ihr? Nein, ich hab keine Muni mehr. Oh nein. Du bist doch Supporter. Ja. Da ist Weil jetzt sonst ging das nicht. 1A aktiv, aber da ist jetzt. Oh nein, ich hab keine Muni mehr. Oh, ich bin ja Supporter. Ups. Oh, Okay, jetzt ist werde mir ich auch gleich ein bisschen sterben. Ja, schon wieder nur noch 91. Du. Das ist ja ein super Zeichen. Wow. Danke, Ja, Mann, aber du hast warte was gut. Ja, ich stelle jetzt da wirklich auf Englisch um. Ja, eben, das musst. Die Sprache eng, das ist Pflicht. Kiel, einer ist ein bisschen penetrant. Penetrant. Dumme Somo, jetzt hat er mich genommen, aber ja. Und ich kann Das ist ein bisschen Stimmt. penetrant. Gold. Kurz gesagt, der Tommy Somor. Penetrant. Was? Scheiss dumm. Penetrant, ja. Wieso bin ich eigentlich nicht mehr Squad Leader? Weil ich bin. Du bist jetzt auch ein Squad Leader, Jönu. Bin ich nicht. Warte schnell. Schwör. Nein, der Fabu ist. Fuck, ey, Scheiße. LOL. Oh, es ist. Der hat mich jetzt gerade One-Shot gekillt. Mit Ja. der Shot. Ah ja, der Shotgun. Fabu ist scheiße. Sie sind Es auf ist, dem glaub ich, gerade neben mir. Nein, Ah! sie sind. Wer ist denn Fabu? Ah, Musst mich nein. No, oh, die. Hinter dir! Shotgun. Oh, Lol. merci. Der hat mich da jetzt genommen. Fuck. Kann ich etwas belassen? Hä? Oh. Gott. Ja, sorry, ich bin Warte schnell, wo bist du? Hä? Ja, jetzt nicht mehr. Wo hocken die Mohren? Jetzt mal Ernst. Der hat jetzt gerade uns alle genommen. Lol, jetzt bin ich mit dem Fallschirm ganz Ah, rechts davor. runter und habe die Hälfte von meinen Leben verloren. Oh shit! You too. Oh shit! Zwei sind im Haus und bei raus. Ja, die sind Oh. oben innen. Ja, Lol. genau. Vorsichtig. Ja, scheiße! Ihr hättet das früher müssen sagen. Oh, es Wenn ich tut mir den noch leid, hätte. Ist einer von Seite Oh gekommen? yes, ich bin gerade im Haus gespawnt. Das kann ich so schön. Oh, ich bin unten ausgespawnt. Oh ja. Ey, Spawnbake gesetzt worden. Unbedingt zerstören. Oh, jetzt haben die Rennen noch Ja, gerade jetzt auf den hätten letzten wir alle Schuss gemacht. weggeschnappt. Nur weil ich. Ja, ich bin auch sorry, aber ich bin auch zwei Kills selber können gehen abstauben. Links hinten Ja, ich kommt. bin auch im Haus gespawnt, das tut mir ja leid. Ja, ich go. Aber wir sind trotzdem Arschlöcher, ja noch. Ah. So richtig penetrante Somo. Brauchst Hey, aber Leben. wir führen relativ. Oh Hey, shit, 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 shit. Leben. Warte, ich kann reanimieren. Wo ist er genau Das gewesen? liebes Bübel ist. Vis-à-vis? Ja, auf der anderen Seite, ja. Genau dort, wo der Fabu jetzt ist. Scheiße, jetzt bin ich in einer von Flinten gelaufen. Oh, der wird sich jetzt aufgeregt haben. Oh. Das ist fast Cheater-like gewesen. Like Pro. Nur die Bewegungsmelder raushauen da. Und dann weiter geht's. Oh, Scheiße. Mann, ich echt. Oh, jetzt habe ich gerade alles in die Luft gejagt mit dem Sefi. Oh, nein, das darf nicht wahr sein. Oh, das ist jetzt so. Oh, Oh, schön gemesselt. Nein! Ah, Scheissdreck. Vorne. Hat mich dann einer abgeschossen. Nein, noch von Abgeschossen. vorne. Oh. Der Der- Brech- Ja, Shotgun am Arsch, Mann. Positiv KTH. Ey, ah nein. Das ist Sicher jetzt das knapp du im gewesen, dort Schönen. muss ich- Hä? Was mache ich? Spawnen. Lol, jetzt. Ey, nein. Geht jetzt Nein, mal wir gar sind nicht. Hure am Führen, Mann. Hure. Das ist schon so. Führen. Oh. Rechts ist, glaube ich, einer mit dem Fallschirm runtergekommen, oder ist das einer von uns gewesen? Ah, fuck. Warte schnell, komm. Gegnerischer Spawn weg. Oh, Ja. da ist jetzt like a Pro, like a Pro. Ah ja, dort sieht man Oh, einen shit. Oh, ich bin Oh. oben im Haus. Hinger aus. Hinger uns, Fabu. Also von, jetzt ist Sniper. Blam, blam. Kommt Ja, raus, aber- der Dreck. Mit Rex Hilfe bei Ja, ich weiss, eben, der hat mich vorher auch genommen, ja, die. Wo ist mich Also verarschen? Schiefen des Raumes schießen, nicht am Fenster stehen. Zwei sind dort in den Container innen. Wer ist da jetzt gerade gestorben? Auf dieser Map im Container. In welchem? Oh, Granate! Oh, Scheiße. Das gibt's ja nicht. Das gibt's ja einfach nicht. Leck Oh, jetzt doch hab ich- mir am Schöpfli. Das gibt's doch einfach nicht. Ah, da ist Oh shit, oh, da hat einer Glück und der heisst Jönu. Da hat einer Glück. Und da hat. Scheissdreck. Ey, ui. Noch 13% Leben hat er gehabt. Nach diesen Lol, was 13% ich auch hat die einen jetzt Double schon Kill seit- gehabt. Seit etwa einer Minute am Rumlaufen und keine einzige Sau gesehen. Dort in den Container ist alles voll. Ja, der Scheisse! Oh, Mann! warte, wenn mit denen. Sie sind in den Container innen. Nein, sie sind von der linken Seite vom Haus. Ja, aber eben, sie sind jetzt nicht mehr drinnen. Also nicht mehr. Von wo links? Von links? Ah. Nein, fail! Ey, das darf jetzt nicht. Ah, okay. Hey, Gil, die Musik kommt, hört ihr's? Ja. Oh ja. Ich hab grad wieder einen genommen. Jawohl! Okay, der ist mit uns. Noch fünf! Oh, Ah, jeder Mensch mit Leben. einer ist auf das oberste auf den Container oben. Der Wo wird einer ist ist in ziemlich Hütte? traurig, der Match von deinem Leben zu haben mit 17 zu, mit 13 zu 7. Ich kann nicht reden, blablabla. Ja, nicht von den Punkten her, aber von KD. Ja, aber darum meine ich. Ja, excuse. Es tut mir ja leid. Aber es stimmt eigentlich. Da muss KD gehen, Giele! Jawoll! So läuft! KD-mässig bin ich einfach für nichts. Aber Wieso hast du jetzt noch negativ, Tomo? Nein, Jetzt, der ist positiv. Nein, ey, also super Runde, würde ich Sieg. Sagen. Easy, ich glaub, das wär's eh mit dieser Aufnahme. Ja, da wär's. Wir sind Besties. Ah, das Cobra-Visier habe ich freigeschaltet. Nicht das Reflex-Visier, ah, das ist etwas anderes. Eisen! Ja, Eisen. Ist Salut okay, zusammen. würde ich sagen. Ja, Also, also. Mo, salut zusammen. Jawohl. Tschüss zusammen. Ja, hä? Salut zusammen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.